Draußen, regnet es. Ich höre es. Es ist mein Film. Ich höre die Eiswürfel fallen, aber ich sehe sie nicht. Es war meine Idee. Ich spüre auch. Es ist heiß. Heiß wie im Dschungel. Niemand antwortet mir. Sie haben kein Recht, über mich ein Urteil zu fällen. Es ist mein Film. Es ist mein Film. Es war meine Idee. Ich habe keine Angst vor diesem Film. Ich habe keine Angst vor guten Schauspielern. Nur vor schlechten.